The ancient Greeks called their sun god Helios. We assume they were referring to the sun we know, the sun that rises in the east and sets in the west. But in the earliest Greek manuscripts, Helios was the name of the planet Saturn. And the Greeks were not alone. But who was this ancient god, Cronos? All Greek astronomical traditions agreed that Cronos was the planet Saturn. According to ancient Greek poets, philosophers, and historians, the present age is just a shadow of the former epoch called the Golden Age of Cronos. Almost 1 million entries on the web talking about Obama bringing the dawn of a new day. It's everywhere. Barack Obama's dawn of a new day. A new day dawns for our country. Here is Adolf Hitler. And Adolf Hitler wrote a very important letter to the German people many years ago. And in it he said, "My fellow Germans, awaken. A new day is dawning." Dies ist der Morgen dann nah. Und meine Seele liegt brach. Dies ist der Morgen danach, ein neuer Tag beginnt und meine Zeit verrinnt. Es gibt uns die Hoffnung, ihr könnt machen, was ihr wollt, ihr kommt nicht mehr durch. Es wird jetzt Tag. Warum blick ich nur auf, wenn es dich nicht mehr gibt? Ein neuer Tag beginnt, eine neue Hoffnung, ein erneutes Ende für mich. Dann nimm sie und lass eine Acht in seinen Sack raum. Ich leg Blumen auf euer Grab, ihr seid alle Game Over. Jetzt ist ein neuer Tag. Ein neuer Tag bringt wieder Sonnenschein. Er trägt die Freude in dein Herz hinein. Zieh's durch. Wir ziehen's durch. Neuer Tag. Wir ziehen's durch. Morgen ist ein neuer Tag. Und keiner antwortet dir. Ich bin wie du und du wie ich. Es gibt eine Handvoll wie wir. Denn morgen ist ein neuer Tag. Bald kommt ein neuer Tag. Heute beginnt ein neuer Tag. Er bringt dich wieder näher an das Licht. Hinterm Horizont. Ein neuer Tag. Gib mir mehr davon. Morgen ist ein neuer Tag. Oh, gib mir mehr davon. Okay, ein neuer Tag. Der vorletzte Song. Es ist Crime, es ist gegen die Zeit. Nie geliebt, nur gehasst. Keine Träne geweint, nur das ewige Leid. Aber heute beginnt ein neuer Tag. Ein neuer Mensch, ein neues Ich und ein neues Jahr. Mein Körper schreit, doch ich will mehr. Ein neuer Tag, neues Glas, neues Glück. Ich hab ne neue Chance, hoch bis an mein Limit zu gehen. Freu dich auf den neuen Tag. Ein neuer Tag.
rosa, rot und himmelblau. Ein neuer Tag beginnt. Die Sonne scheint auf eine Welt, in der wir glücklich sind. Ich sehe die Hoffnung in deinem Gesicht. Doch was morgen kommt, ich liege ganz allein. Morgen ist ein neuer Tag, den ich nach gestern fragt. Vergiss die Einsamkeit, die dunkle Zeit, komm nie mehr zurück. Morgen ist ein neuer Tag, und da ist eine, den ich mag. Schläfst du ein? Hast so vieles schon erlebt und bist doch noch so klein. Bald geht die Sonne wieder auf, ein neuer Tag bricht an. Fliegt einfach bei Rot über die Kreuzung. Oh, es ist doch überhaupt nichts passiert. Nur schön mutig sein. Weg mit der Angst. The Rhyme of the Ancients!
gewahrt. Wir haben unsere allerbesten Wünsche für euch beide aufbewahrt. Kommt gut an und vertraut auf euren guten Stern, damit euer Plan gelingen kann. Es ist gut, seid ihr auch noch voller Sorgen, es wartet schon das Morgen, habt nur Mut, voll Vertrauen. Fliegt ihr dem Schicksal nun entgegen und nun müsst ihr ihm verwegen ins Auge schauen. Noch halten die Wolken den Regenbogen fern, und noch trägt ein Flügelschlag euch durch den trüben Regentag. Regentag, Regentag. Seid ihr auch voller Sorgen, es wartet schon das Morgen auf euch zwei. Hab nur viel Mut. Schon drängt die Sonne all die trüben Wolken weg und morgen ist alles gut. Denn morgen ist ein neuer Tag. Hör auf dein Herz und versuch's, aber glaub mir, alles wird gut. And the memory dates to the first expressions of civilization. According to ancient Greek poets, philosophers and historians, the present age is just a shadow of the former epoch called the Golden Age of Kronos. But who was this ancient god, Kronos? All Greek astronomical traditions agreed that Kronos was the planet Saturn. And I think when you're looking at what was the Golden Age, from most people's perspective, they tend to just simply see it in its social political terms, a time of bliss, a time of lack of want and so on. But under this scenario, the Golden Age is an age permeated with catastrophic events, and its end comes in the most catastrophic of them all, which has gone down in history as a deluge or doomsday. The fall into the cosmic night. The clash of the Titans. All of the symbols of doomsday. One that tells of this Titan deciding that he would disobey the gods and make humans gods themselves. Oh, our benevolent creator. According to Greek mythology, Prometheus belonged to the older order of gods, the Titans, and was from the bloodline of Lapidus, also, which is also a moon on Saturn. Now Saturn, General Electric Building, which there's a little picture here above, also celebrates Saturn, the father of the Titans. Imagine that, Satan, father of the Titans, named Urizen by William Blake in his image of the same design called the Ancient of Days. Now, for more about Satan, aka, or Saturn, I'm sorry, Saturn, aka Satan, see mysterious Caucasian blue-eyed bearded gods of the prehistoric world were attributed to the many false savior gods that would emerge much later in places like Mesoamerica, which would be Quetzalcoatl, Phoenicia, which would be Baal or Baal, Babylon, Tammuz, Rome, Mithra. All of these, quote, gods were considered the masters of time. Obama and Berlin, a new day and a new hope. Barack Obama, a new day is dawning. I don't know if you're getting the point of the dawn of a new day for the entire world. Here is Adolf Hitler. And Adolf Hitler wrote a very important letter to the German people many years ago. And in it he said, Germany can be saved only by a dictatorship of the national will and determination to take action. So he said, my fellow Germans, awaken. A new day is dawning.